Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro, der kleine Clown. Gleich gibt es Essen. Zieh schnell deinen Schlafanzug an. Mein Schlafanzug? Yam, yam, ich habe Hunger. Komm schnell Hände waschen. Das Küsschen von Mama sieht wirklich unheimlich schön aus. Ich habe keine Lust, es abzuwaschen. Oh, ui, so ein toller Lippenstift. Damit kann ich mir die Lippen bemalen, wie meine Mama. Nein, Teddy. Schminke ist nicht für kleine Teddybären da. Das ist lustig. Und mit der Gesichtscreme bin ich ganz weiß. Guck mal, Teddy, hier sind ganz viele Farben. Jetzt habe ich eine Maske auf. Trotro, essen! Yippie! Komm, Teddy, heute Abend gibt's Kartoffelbrei. Wir sehen lustig aus, was, Teddy? Warte, pass mal auf. Ein schöner gestreifter Umhang. Ein grüner Hut. Haha! Und hopp, ein blauer Regenschirm. Oh. Bist du das, Trotto? Ja, ich bin's. Guten Tag, meine kleinen Freunde. Hoppla, hoppla, juppala. Ich bin der Clown Trotto mit meinem Freund Teddy. Oh, bravo. Danke. Danke. Bravo, Clown Trotro, du bist sehr lustig. Ja, aber Clown Trotro hat Riesenhunger. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotros Foto. Brumm, brumm, brumm. Ich will dich fotografieren, Trotro. Sei bitte lieb, Trotro. Omi möchte seit Monaten ein Foto von dir haben. Na gut. Und mach diesmal keine Faxen. Nicht bewegen, Trotro. Oh nein, Trotro. Du sollst still sitzen. Gut, gleich noch einmal. Kannst du denn nicht einmal gehorchen? Und hopp! Und rolle rückwärts! Rolle vorwärts! Aha, endlich sitzt du still und schön lächeln. Oh, oh nein, Trotro. Das ist gar nicht lustig. Ich mach keine Faxen mehr, Mama. Ja, schön. Perfekt. Du siehst sehr gut aus.
Ha? Warte! Wieder nichts geworden. Ich habe eine Idee. Die Mütze, die mir Omi zu Weihnachten geschenkt hat. Ich setze sie für das Foto auf. Darüber freut sie sich ganz sicher. Schön still sitzen, Trotro. Ich bin wieder da. Ah, Papa! Oh, nein. Dann sehen wir uns mal deine Fotos an. Macht aber tolle Grimassen. Alle Miss Lung, wir können noch mal anfangen. Kein einziges Foto kann man davon gebrauchen. Nun können wir Omi kein Foto schicken. Hey, ich habe eine tolle Idee. Bitte sehr. Und hopp. Es gibt doch Klebeband. Da hast du ihn, Trotro von Kopf bis Fuß. Das hast du sehr gut gemacht. Ja, das ist ein Puzzlefoto von Trotro. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilli bald hier. Hallo, Trotro. Komm schnell, Lilli, ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst. Und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Oh. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Ich sehe deine Füße, Trotro. Du steckst hinter dem Vorhang. Nein. Los, gleich noch einmal, Lilli. Darin findet sie mich nie im Leben. Vielleicht ist er im Bad. Trotro, ich hab dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilli ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilli, gib mir noch eine Chance. Na gut. 1, 2, 3. Nein, das ist viel zu einfach.
dann wächst deine Welt. Tu, was dir gefällt. Trotro kauft ein. Ich bin schon groß. Ich kann allein einkaufen. Ich kaufe sehr gerne ein. Selber aussuchen finde ich große Klasse. Ich weiß schon, was Mama alles braucht. Also das hier braucht sie. Und das hier. Hopp, rein in den Wagen. Und das da. Hopp. Für Trotro. Eine blaue Tüte, eine rote Tüte und das nehme ich für Mama mit. Und das hier ist für Papa. Manchmal komme ich leider nicht dran. Dann brauche ich meinen Papa. Papa! Wo bist du? Papa! Papa! Hm? Ich bin hier, Trotro! Trotro! Oh. Ich hab dich nicht mehr gesehen. Du solltest doch in meiner Nähe bleiben, Trotro. Jetzt läufst du aber nicht mehr weg. Mit Papa einkaufen macht mir auch großen Spaß. Na, sage mal, mein Junge. Nichts als Kekse, Schokolade und Bonbons. Für wen soll denn das sein? Ich finde, du übertreibst ein bisschen. Das ist alles, was dein Trotro braucht. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro ist verliebt. Sieh doch mal, Lilly. Unser Trotro sieht heute ganz verträumt aus. Er denkt an seine Freundin. Nana ist jetzt seine Freundin. Er will die ganze Zeit nur noch mit ihr spielen. La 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 la. Ah, Nana. La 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 la. Wie schade, dass sie mich nicht ansieht. La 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 la, hüpf hüpf hüpf, kleines Püppchen, hüpf hüpf hüpf. Hoffentlich möchte sie heute mal mit mir spielen. Yippie! Oh. Ich würde gern mal mit ihr reden, aber ich traue mich nicht. Ich fände es schön, wenn sie mit mir spielen würde. Möchtest du mit mir wetten, Nana? Ach nein, dann mache ich mich schmutzig. Soll ich dir mein Fahrrad borgen? Nein, das reiße ich mir mein Kleid. Möchtest du mit Teddy spielen? Nein, ich hab doch Fanny.
die ist für dich. Die Blume ist aber hässlich. Kommst du, Trotro? Oh. Baust du eine Burg? Ich versuch's, aber sie ist leider viel zu klein. La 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 la. Schneller, Trotro, schneller! Sie ist langweilig. Trotro und Lilly haben viel mehr Spaß zusammen. Du, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ja, gern! So, bitte. Ganz viel Sand für eine große Burg. Wir müssen einen Boot haben. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro baut ein Haus. Heute mache ich mich besonders schön, weil Nana gleich zum Spielen zu mir kommt. Trotro? Ah. Nana ist jetzt da. Hallo, Nana. Hallo, Trotro. La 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 la. Willst du mein Spielzeug sehen? La la la. Hier, sieh mal, meine Trompete. Und das hier, das ist mein Ball. Und das hier ist meine Tigermaske. Ich mag viel lieber mein eigenes Spielzeug. Und hopp. Ich baue ein super-duper Schloss. Das wird Nana sicher gefallen. Soll ich dir ein tolles Schloss bauen, Nana? Ja, wenn du magst. Wir spielen, dass das unser Schloss ist, ja? Dein Schloss ist ja zusammengekracht. Jetzt muss ich nur noch ein Dach drauf machen. Güte, du bist aber ungeschickt. Ich gehe. Na, wenn's so ist, dann baue ich eben ein Häuschen für mich ganz allein. Ich habe meinen Rucksack vergessen. Wo bist du, Trotro? Was für ein hübsches kleines Haus. Gefällt es dir? Ja, sehr. Darf ich reinkommen? Wenn du möchtest. Willkommen in unserem Häuschen. Da hast du uns ein schönes Haus gebaut, Trotro. Kleiner Trotro, kleiner Trotro. Lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt. Tu, was dir gefällt. Trotro, der Sackhüpfmeister. Da bist du ja, Trotro. Ich hab beim Sackhüpfen gewonnen.
Ich bin der Beste. Ja, mein Liebling, du bist der Beste. Aber nun steig mal aus dem Sack. Nein, das ist mein Glücksbringer. Papa, ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. Guck mal, wie hoch ich springen kann. Trotro, jetzt hör doch mal auf zu hüpfen, sonst fällst du noch hin. Mach dir keine Sorgen. Ich bin der Beste. Na gut, mein Bester. Spiel in deinem Zimmer, bis es Abendessen gibt. Yam, yam, ist gut. Oh. Vorsicht, Trotro. Teddy, ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. So, was kann ich denn jetzt spielen? Ah, ich weiß, mit meinem Lastwagen. Oh, ich habe den Sack verloren. Dann eben keine Laster. Ich spiele lieber mit meinem Ball. Autsch, Ball spielen geht auch nicht. Jetzt weiß ich, ich spiele der hüpfende Kartoffelsack. Hör dir das an. Es klingt, als würde ein kleiner Elefant nebenan Seilspringen üben. Trotro, pack deinen Sack weg und komm. Das Essen ist fertig. Ich komme. Willst du in deinem Sack essen? Ja, guck mal. Ich sitze. Kann losgehen, Mama. Hier, mein kleiner Hüpfsack, ist dich satt. Und danach kommst du in die Badewanne. Ja, Mama. Komm in die Wanne, Trotro, sonst wird das Wasser kalt. Bin soweit, schon da. Oh nein, Trotro, es kommt gar nicht in Frage, dass du mit deinem Sack badest. Aber Mama, das ist mein Glücksbringer. Ich kann ihn nicht ausziehen. So wird nicht gebadet, Trotro, dabei bleibt es. Du willst ihn doch nicht nass machen. Ich habe eine Idee, Mama. Siehst du, Mama? Teddy passt auf meinen tollen Glücksbringer auf. Du willst doch wohl nicht in deinem Sack schlafen, Trotro. Bitte, Mama, darf ich ihn anlassen? Na schön, du darfst darin schlafen, aber nur heute Nacht. Danke, liebe Mama. La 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 la. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab ins Bett. Ich will aber noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Aber ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus. Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tut, tut, tut! Wir wollen hier durch! Tut, tut! Oh, wir machen zu viel Lärm! Oh. Er schläft. Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Höher! Höher! Schneller! Schneller! Höher!
eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro! Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen! Oh, wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro? Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro wäscht Teddy. Oh! Der arme Teddy. Ich hab alles verschüttet. Oh, Teddy. Du musst dich ganz dringend waschen. Wir beide müssen uns waschen, mein Guter. Ich zuerst. Und schon bin ich damit fertig. So ist es viel besser. Und jetzt bist du dran, Teddy. So, bitte. Auch schon fertig. Oh, der Kakao ist nicht abgegangen. Trotro? Was machst du da? Mama, sieh mal. Teddy hat sein Frühstückskakao umgeworfen. Nein, wirklich? Dein Teddy ist ja vielleicht ungeschickt. Er ist ganz, ganz schmutzig. Wir müssen ihn waschen. Ich stecke ihn gleich in die Waschmaschine. Trotro, der gute Teddy ist wieder sauber. Teddy! Du bist ja noch ganz nass. Ich trockne dich ab. Er ist noch nicht trocken. Siehst du, Teddy? Die Sonne scheint. Da wird dir schön warm. Und du trocknest ganz schnell. Halt durch, Teddy. Gleich bist du trocken. Aber gut, Teddy. Du riechst schön sauber nach Sonne und nach Wind. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro spielt Baby. Wum, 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 wum. Wum, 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 wum. Wum, so Teddy, jetzt steckst du in einen superschnellen Rennwagen. Wum, nee. Hopp.
Sag mal, Trotro, du könntest deine Spielsachen eigentlich auch mal wegräumen. Also, aber ich kann leider nicht aufräumen. Ach so, aber warum denn nicht? Na, weil ich noch zu klein bin. Ich bin ein Baby. Wirklich? Ich finde dich schon recht groß für ein Baby. Was braucht denn ein Baby? Nein, ich brauche unbedingt... eine alte Babynuckelflasche. Und einen Babyschnuller. Hurra, ein Babykuscheltuch. Um ein richtiges Baby zu sein, fehlt mir nur noch das hier. Und zieh. Nämlich den alten Baby-Buggy. So dumm, dass Babys im Kinderwagen noch nicht mit ins Kino gehen dürfen. Wirklich sehr traurig. Wie bitte ins Kino? Oh, du hast ja recht. Ist das schade. Wir wollten doch heute Nachmittag alle zusammen einen Cowboy-Film sehen. Cowboy-Film? Das macht doch nichts. Wir spielen lieber in der Buddelkiste. Das ist doch besser. Ja, in der Buddelkiste fühlen sich Babys wohler. Oh? Na, sag mal, was machst du denn da, Trotro? Na, ich bin gewachsen. Guck mal, ich bin schon riesengroß. Ich bin kein Baby mehr. Ich bin Trotro, der größte Cowboy des Wilden Westens.